Jetzt am Wochenende konnte ich unheimlich toll nochmal selbst wahrnehmen, wie Christinas Heilgesänge heilend sind und die Frequenz verändern. Für meine Mama, die krebskrank in der finalen Phase ist, hat sie gesungen und meine Mutter konnte nicht mehr alleine aufstehen, ist sehr viel gelegen, hat unheimlich viel Hilfe gebraucht, ist viel geschlafen, auch gar nicht groß ansprechbar. Und danach, wie man im Video sieht, sie läuft wieder, sie hat ihre Würde, kann sich selber waschen. Sie hat auch jetzt angefangen, wie aufzuräumen, nenne ich das, dass sie uns liebt, was sie sonst nie macht. Also einfach sehr berührend, so zu sehen, sie kann jetzt ihren Weg wirklich gehen. Und das ist unheimlich schön, was Frequenzen bewirken. Vielen, vielen Dank, liebe Kri, für dein Sein und deine wundervolle, wertvolle Arbeit.